So, hallo liebe Freunde der Waldluft, sozusagen. Heute ist mein Forester Black von Victorinox angekommen für Weihnachten. Und bevor ich es jetzt noch einpacken und den Weihnachtsbaum lege, ja, mache ich erstmal kurz das Video. Hier ist eine kleine Bedienungsanleitung dabei, mehrsprachig. Ja, brauche ich eigentlich nicht. So, da ist dran, ja, der Korkenzieher. Aber es gibt ja immer mehr Weinflaschen ohne Kork mit Drehverschluss. Ja, aber trotzdem ist es nicht schlecht, wenn man sowas mal dabei hat. Und diese Stechaale oder auch zum, was weiß ich, Holz vorbohren, wenn man mal eine Holzschraube wo eindrehen will. Ja, ist auch ganz gut. Der kleine Schraubendreher mit der Dosenöffner hier. Der ist nicht feststehend, aber der Kapselheber und der große Schlitzschraubendreher, der ist feststehend mit diesem Liner Lock. Funktioniert. Ja, Prost. Ja. Dann ist noch der Zahnstocher dabei, der rastet auch gut ein. Und diese Pinzette, ja, das nicht für Augenbrauen geeignet ist oder für, wenn man mal irgendwie einen Schliffer, irgendeinen Splitter oder was drin hat, Holz oder was. Ich glaube für Zecken ist es wohl erst zu schwach, das Ding. Ja. So. Und dann, ja, kommen wir zu dem Messer selbst. Ja, das rastet hier mal ein. Ja. Dann hier ist es auch feststehend. Ja. Die Klinge, die nutzbare Klinge von hier bis vorne, so 8 cm. Ja. Mal sehen, ob das auch scharf ist. Oh, liebe Leute, das ist out of the box, ne? Seht ihr mal, scharf das Ding ist. Ja. Also im Großen und Ganzen ein schönes Messer, gut verarbeitet, sauber, alles, nichts, keine scharfen Kanten oder irgendwie. Ja, und es ist bedingt, sage ich mal, führbar. Paragraph 42a, lediglich durch diese Feststellung, diesen Mechanismus ist es nicht zugelassen in sogenannten Waffenverbotszonen. Ja, Beispiel auf den öffentlichen Verkehrsmitteln oder in Innenstädten vielleicht oder
Stadion oder so Sachen, Flughafen vielleicht auch nicht und oder so. Aber so für im normalen Ding zum Wandern und für ja so im Auto oder als normal als Fußgänger mitzuführen, ist das wohl in Ordnung. Ja. Das gibt es auch noch in Rot, aber hier so in Schwarz hat mir das doch noch am besten gefallen. Ja. Und erst wollte ich ja oder dieses Ranger 55, Ranger Wood, ja, aber das war mir dann doch ist fast doppelt so teuer wie das. Das war so knapp 40 Euro, 39, 80 oder sowas. Und das andere kostet so, ja, Plastikgriff 66 mit Holzgriff über 70 Euro. Und die Klinge ja, sieht zwar größer aus von dem Ranger Wood, aber die hat auch eine größere Fehlschärfe, da fängt die Schneide, also die Schärfe später an, also das ist, sag ich mal, nutzbar, gerade mal 5 mm länger als die, ja, und es geht genauso, um was, eine Brotseite, Wurst oder was zu schneiden oder so, ja. Und wie gesagt, man hat die Werkzeuge dabei, Dosenöffner, Flaschenöffner, Korkenzieher, ja, hat man auch alles dabei. Und bevor ich es vergesse, da ist auch noch diese obligatorische Säge, ist auch noch dran, ja, die ich eigentlich so wohl nicht brauche. Ja, also habe ich ein bisschen Holz. Ja. Ja. Also die ist recht scharf, ja, und schneidet auch, also das ist schon brauchbar, also wenn man es wirklich mal braucht, also wenn man jetzt mal campen ist, draußen ein Zelt aufstellt oder so irgendwie was macht, buschkraftmäßig, sage ich mal, oder bei der Bundeswehr, ist sowas schon brauchbar. Ja. Diese Säge, ja. Die ist nicht feststellbar. Ja. Okay, ja. Hat die Pfeife auch gemacht. So, aller gießt einen Kaktus und verdettert er. Prost. Also hier nochmal groß. Ja, also wenn man so, es ist nicht zu klein, auch nicht zu groß. Ja, das ist ein schönes Messer. Ja. Papier will ich jetzt da nicht schneiden oder Dings, also wenn man sieht, ja, dass es
Ja, sieht man ja, dass es scharf ist. Ja. Schöner, gut polierter Stahl. Ja. Alles in allem gut verarbeitet und ja, auch vom Design gefällt mir das sehr gut. Dieses Schwarz mit dem Rot. Okay, dann, ne? Auf Wiedersehen.